Hallo und herzlich willkommen wieder auf meinem Kanal Flashgame Zocker. Heute gibt es die zweite Ladung an genialen Soundtracks aus Donkey Kong Country Tropical Freeze. Letztes Mal hatten wir die Plätze 20 bis 11, heute ist die Top 10 dran. Und eins kann ich ja schon mal vorwegnehmen. Während die erste Hälfte der Liste hauptsächlich aus atmosphärischen und eher ruhigen Liedern bestand, wird es hier und heute deutlich intensiver. Viele der Songs hier spielen in hektischen Passagen wie Bosskämpfen. Weiter wollen wir auch gar nicht um den heißen Brei herumreden, legen wir direkt los. Die Top 10 wird eröffnet vom zweiten Loren-Level in Tropical Freeze, Sawmill Trill. Wobei ich hier den deutschen Namen So eine Schreinerei tatsächlich besser finde. Wisst ihr, von den Loren-Leveln bin ich eigentlich nicht der größte Fan, weil sie oft ganz schön unkontrolliert sind. Dadurch, dass man außer Springen und Ducken keinerlei Einfluss auf das Vorankommen hat, verpasst man extrem oft Puzzleteile und Kong-Buchstaben und knallt auch nicht selten in Gegenstände rein, die erst kurz vor der Kollision überhaupt erst sichtbar sind. Aber für dieses Level mache ich gerne eine Ausnahme, da es atmosphärisch einfach sehr überzeugend ist. Alles hier dreht sich um die Thematik eines Sägewerks. Zeitweise ist man sogar auf einem gesägten Stück Holz statt einer Lore unterwegs. Und die Musik hier ist so genial in das Level eingebettet, dass man es schon fast als ein rhythmusbasiertes Level à la Rayman Legends bezeichnen kann. Im Außenbereich wird das Lied beispielsweise etwas sanfter, im zweiten Innenbereich wieder härter. Alles in allem ein sehr stimmungsvolles Level mit einem enormen Detailgrad und einem wirklich fies versteckten Secret Exit. Boss-Themes hatten wir in dieser Liste noch gar nicht. In der Top 10 werden jedoch ganze 3 Stück, also die Hälfte aller Boss-Themes des Spiels, vorkommen. Beginnen wir mit der Melodie im allerersten Bosskampf des Spiels, welche direkt ernst macht. Der große Seelöwe mit dem Wikingerhelm haut Donkey Kong direkt ein schnelles und heftiges Rock-Metal-Stück um die Ohren, welches perfekt zu ihm selbst passt. Schnell, agil, wendig, gefährlich. Alles Adjektive, die perfekt sowohl den Boss als auch seine Musik beschreiben. Und auch wenn der Kampf selbst noch nicht extrem fordernd ist, es ist schließlich immer noch der erste Boss im Spiel, hat er doch einen nicht zu unterschätzenden Anspruchsgrad und fordert den Spieler mehr heraus als zum Beispiel der erste Koopaling in New Super Mario Bros. So lächerlich. Wenn man ihn dann nach 9 Treffern besiegt, darf man ihm auch seine gerechte Strafe erteilen und ihn hinfortprügeln. So schnell kann's gehen. Nach dem ersten Boss-Theme sind wir hier direkt beim letzten angekommen. Und auch hier haben wir wieder eine Rock-Metal-Musik, die jedoch anders als im Kampf gegen den Seelöwen. König Qualha ist ein stark übergewichtiges Walross mit Bart und einem riesigen Horn. Es macht also Sinn, dass seine Bossmusik etwas langsamer, dafür aber umso wuchtiger ist. Genauso wuchtig wie der Kampf gegen ihn. Seine Angriffe sind schnell, unerwartet und tödlich. Besonders im extra schweren Modus ist es eine enorme Herausforderung, den Besatzer der Donkey Kong Insel 1 auszuwischen. Besonders dann, wenn er die halbe Stage in der Lava versinken lässt oder seine Hitboxen auf einmal größer sind, als sie sein sollten. Donkey Kong Country 2, warst du das? Irgendwann schafft man es aber doch, seine Frostigkeit König Qual, übrigens mal wieder ein ziemlich cooler deutscher Name, besser als Lord Frederick im Englischen, einen richtig fetten Tritt in den Hintern zu verpassen und ihn endgültig von der Insel zu jagen. Nach 2 sehr bombastischen Soundtracks kommt hier wieder ein eher ruhiges Stück aus einem Level der letzten Welt. Die letzte Welt, die Donkey Kong Insel, ist schon eine sehr besondere. Die tropische Atmosphäre, die man aus den anderen Spielen der Reihe kennt, ist in Tropical Freeze zwar durchaus spürbar, liegt aber buchstäblich unter einer dicken Schneeschicht begraben. Es ist ein bisschen wie in New Super Mario Bros. U, wo Peach Schloss auf einmal ein bedrohlicher Ort ist. Und die Musik in diesem Level schafft etwas, was kein anderer Song hinbekommt. Er vereint die extrem gegensätzlichen Stimmungen der Tropen und der Polargebiete in einem einzigen Lied. Der Grundton der Melodie ist eindeutig ein extrem kalter, aber unter der Oberfläche sind noch immer die typisch tropischen Melodiebestandteile zu erkennen. Damit macht der Song dem Namen des Spiels, in dem er vorkommt, nämlich eben Tropical Freeze, wahrlich alle Ehre.
Nach einem kurzen, ruhigen Exkurs sind wir jetzt wieder zurück bei den bombastischen Bossmusiken. Das dritte und gleichzeitig auch beste Lied, das beim Kampf gegen einen Bossgegner spielt, ist das des Eisbären Haulukas in der fünften Welt. Okay, hier finde ich den englischen Namen Bashmaster dann doch irgendwie cooler als den einer Yamato-Attraktion. Was ganz sicher nicht daran liegt, dass ich ziemlich schlecht in solchen Kraftspielen oder so, aber ich schweife ab. Im letzten Video habe ich euch ja von der übergeordneten Thematik der fünften Welt erzählt. Ihr wisst schon, die Produktionskette von Eis am Stiel. Und genau so eines wirft Donkey Kong bei seinem Aufprall in der Kampfarena dem großen Eisbären versehentlich aus der Hand, sodass es in dieser violetten Saftbrühe landet und direkt von Piranhas gefressen wird. Das findet der Eisbär verständlicherweise gar nicht lustig und möchte Donkey Kong direkt mit seinem Hammer eine ordentliche Lektion erteilen. Und bei diesem Kampf läuft erneut eine kräftige Rock-Metal-Musik, die dem Ganzen genau den richtigen Vibe verpasst. Die Raketenabschnitte sind neben den Lorenpassagen das zweite große Gimmick dieses Spiels. Und während ich die Lorenlevel, wie bereits erwähnt, eher nicht so gut finde, mag ich die Level, in denen man mit einem Raketenfass zum Ziel düst, umso mehr. Hier hat man doch noch etwas mehr Kontrolle und Übersicht, sodass die Passagen zwar schwer, aber nicht unfair sind. Ein bisschen steuern sie sich wie eine smoothere Version von Flappy Bird, welches zufälligerweise gerade einmal 12 Tage vor dem Erscheinen von Tropical Freeze vom Markt genommen wurde. Erinnert ihr euch noch an den Hype um dieses obskure Handyspiel? Wenn ja, Glückwunsch, ihr seid offiziell alt. Die Donkey Kong Flappy Bird Level machen aber nicht nur wegen dem Gameplay Spaß, sondern auch wegen ihrer Inszenierung. Im Hintergrund geht meistens richtig die Post ab, besonders das Dschungel-Level ist hier extrem stark. Und in allen Leveln spielt ein Remix des geradezu ikonischen Raketenthemas, von dem ich die Originalversion immer noch am liebsten mag. Es versprüht einfach ein enorm starkes Gefühl von Abenteuer und Spannung und passt somit perfekt in die Level, in denen es vorkommt. Ich habe es euch versprochen und ich halte mich daran. Die extremste Remix-Version dieses Liedes aus der Wasserwelt kommt noch, und zwar genau jetzt. Während man vor dem riesigen Tintenfisch, den man schon aus Returns kennt, verfolgt wird, spielt diese enorm spannungsgeladene Musik. Und wenn ich sie nur höre, bekomme ich schon wieder Flashbacks. Ich habe Donkey Kong Country Tropical Freeze nämlich auch im extra schweren Modus durchgespielt, in dem man nur ein KP hat und jeder Treffer zu einem Neustart des Levels führt. In diesem Modus war die gesamte Wasserwelt schon echt schlimm, da diese Level aufgrund der langsameren Fortbewegung einfach länger dauern und man wegen der weniger präzisen Steuerung unter Wasser auch einfach öfter den Löffel abgibt. Aber kein Level im gesamten Spiel war so schlimm wie Welt 4-4, wo man erst ganz am Ende diese extrem hektische Flucht vor dem großen Oktopus überleben muss. Ich habe sicher deutlich über eine Stunde damit verbracht, immer und immer wieder an irgendeinem Punkt auf der Flucht nach oben in einen Gegner oder in eine Wand zu knallen. Viel habe ich hier geflucht, bis ich dann schlussendlich doch noch die Wasseroberfläche erreichen und dieses unfassbar anstrengende Level hinter mir lassen konnte. Wir sind auf dem Siegertreppchen angekommen. Die Bronzemedaille geht an ein optionales Level der ersten Welt. Wenn ihr euch hier mal die Stimmung anseht, fällt euch direkt auf, was dieses Level von allen anderen unterscheidet. Es spielt nachts. Und die Musik ist natürlich genau darauf ausgelegt. Anders als die meisten anderen Songs in dieser Liste ist es weder bombastisch noch extrem orchestralisch. Nein, es spiegelt die eher ruhige und entspannte Atmosphäre einer Nacht im Dschungel wider. Auch wenn das Level nicht ganz so ruhig ist, immerhin schwingt man an Lianen über Abgründe hinweg, passt das Lied doch sehr gut zur visuellen Präsentation und hat ein enormes Immersionspotenzial. Soll heißen, man taucht regelrecht in das Level ein und vergisst alles um sich herum. Ich denke, ihr merkt schon, dass ich diesen Soundtrack ziemlich super finde. Das erste Tempelthema hatten wir schon im letzten Video. Hier auf dem Silberplatz ist das zweite dran. Und dieses Musikstück ist etwas Besonderes. Nicht nur kam es schon in Returns vor, nein, es basiert auch noch auf dem alten Donkey Kong Country Thema, welches wiederum auf dem ganz alten Donkey Kong Lied von 1981 basiert. Damit ist dieser Song das ultimative Donkey Kong Erlebnis, in welchem eine jahrzehntealte Historie mitklingt. Und davon abgesehen ist es auch einfach ein mega geiler Remix, bei dem sich David Weiss und ein ganzes Orchester so richtig ausgetobt haben. Die gute Laune, die man beim Hören dieses Liedes bekommt, ist auch dringend nötig, wenn man die extrem schweren K-Level schaffen will.
Lustigerweise sind diese im extra schweren Modus mitunter sogar leichter als im normalen, da man eine freie Charakterauswahl hat und somit Dixies Schwebefähigkeit nutzen kann, auch wenn die One-Hit-Mechanik einem nach wie vor das Leben zur Hölle macht. Ursprünglich sollte dieser Song sogar den ersten Platz in dieser Liste bekommen, letztendlich habe ich mich dann aber doch für einen anderen entschieden. Die Goldmedaille bekommt das Main-Theme auf der Donkey Kong-Insel, wie schon erwähnt die letzte Welt. Und das erste Level eben dieser letzten Welt bringt die Tropical Freeze-Atmosphäre, die ich ja schon auf Platz 6 erwähnt habe, wirklich perfekt rüber. 5 Welten lang hat man sich durch Mangroven, Gebirge, Savannen, Ozeane und Dschungel gekämpft, um nun endlich wieder in Donkey Kongs Heimat anzukommen. Doch sie ist nicht mehr das, was sie einmal gewesen ist. Nein, sie wurde von den Viehkingern in eine Polarwüste verwandelt, unter der die ursprüngliche tropische Pracht nur noch als Relikt liegt. Anders als Forest Folly ist diese Melodie daher auch keine Mischung aus einem tropischen und einem polaren Song, sondern einzig und allein ein eiskaltes, stahlhartes Lied, das eine unvergleichliche Finalatmosphäre verströmt. Man fühlt sich einfach bereit, das, was Donkey Kong angefangen hat, nun zu beenden und die Viehkinger dorthin zurückzuschicken, wo sie hergekommen sind. In ein eiskaltes Land, in dem diese Musik wirklich passt und aus dem sie hoffentlich nie wieder versuchen werden, fremde Inseln zu übernehmen.